Besuch von Stephan George Sanftere Sonne fällt schräg durch deiner Mauer Schatten In deinen kleinen Garten und dein Haus am Gehäg. Schwirren die Vögel im Plan, Regensträuche die Ruten, Ziehen nach Tagesgluten erste Wanderer die Bahn. Fülle die Eimer nun strack, Netze im Pfade die Kiese, Büsche und Beete der Wiese, Hengros und Güldenlack. Und bei der Wand am Gestühl bricht den zu wirren Eppich, Streue Blumen zum Teppich, duftend sei es und kühl.